Bonjour, spécial Korsberg cette semaine dans Xuntime. Nous allons découvrir ensemble ce nouveau lieu, un lieu dédié à l'art contemporain à Urtigheim et animé par Nicole Buck. Mais avant cela, nous retrouvons Christian Hahn à l'Escapade à Truchtersheim pour une exposition Noël les jouets avec notre invitée Marie-Claire Burger. Alors restez avec nous, Xuntime c'est tout de suite, c'est parti. Salut zusammen, herzlich willkommen in Trüdersche und zwar in der Maison du Korsberg. Es heißt jetzt Escapade, aber für alle ist es natürlich noch das Haus vom Korsberg, wo wir gerne herkommen, jedes Mal, wenn sie wieder interessante Ausstellungen haben. Momentan geht es um Weihnachten und um die Spielsachen. Noël, les jouets. Marie-Claire Bourrier, Sie sind die Ausstellung eigentlich einfach wie sagt man, überblickt hat. Ja, voilà. Kann man so sagen. Natürlich Spielsachen, das gehört dazu. Und der Korsberg, man weiss, es ist die Richtgehend vom Elsass. Also, ich bin nicht ganz d'accord damit. Nein, weil im Korsberg, im historischen Korsberg, gibt es zwei Teile. Das Ackerland mit einem großen Heft, mit einem großen Steger, wie auch viel Weisen bringen und alles. Und dann ist das Hinterland, hinter Korsberg, das ist das Hegeland. Da ist der Bock gesehen, da sind viele Hege gesehen, weil der Boden ist mehr mit Steinen gewesen, nicht so gut der Boden. Und da sind kleine Bierle, Kühlbierle, kleine Restbierle, aber nicht die großen Rostbüren, wie man im Ackerland hat. Also gibt es natürlich Spielsachen immer dementsprechend vom Einkommen. Allerdings, das ist auch erst so seit dem Ende 19. 20. Jahrhundert, dass man so Differenz sieht. Früher ist es eigentlich mehr ausgeglichener gewesen. Früher war es ausgeglichener, weil wir die Spielsachen nicht kaufen konnten. Und haben die Visita getan, der Großpapa, die Großmama. Und im Winter haben noch Dinge gemacht für Kinder. Die Großmama hat Buben gemacht, gestrickt und alles. Der Großvater hat Rasteln Holz genommen, hat Resser mitgemacht, hat Karischle mitgemacht. Und das war bei den Großen der kleinen Bürger selber. Da, wie es noch geändert hat, ist es wie große Geschäfte in Straßburg aufgegangen sind. Die haben noch Spielsachen gekauft. Und die Spielsachen, das sind mehr gewählt für Ungügasser mitspielen, viel zu dir. Die sind nur noch gewählt für die Kinder von der Rischen Bürgersheft von der Rostbüren. Spielsachen sind sehr wichtig. Es gibt keine Weihnachten ohne Spielsachen bei uns. Sie sind wichtig für Kinder, aber auch ein bisschen für die Größeren. Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Monsieur Schwarz, haben ihr auch Spielsachen gehabt als Kind? Ah ja, warum sollte ich keine gehabt haben? Ich weiß nicht. J'arrive pas à vous imaginer avec des jouets. Ah, doch natürlich habe ich Spielsachen gehabt, wie jedes Kind. Und was für Regie? Ah, das weiß ich nicht auswendig. Die müssen wir doch wissen. Ja, was kommt mir jetzt nicht gerade rein? Jeder Mensch weiß doch, was er für Spielsachen hat. Wenn er unbedingt dran halten, Becher. Becher sind keine Spielsachen. Ah, vielleicht, aber ich habe gern Becher gelesen. Also nur habe ich Becher gekriegt. Et avant de savoir lire, vous avez bien reçu des jouets. Ah, ein Mekano habe ich mal gekriegt, glaube ich. Ah, ben voilà, un mécano, ça c'est un vrai jouet de garçon. Und eine Garage habe ich einmal gekriegt. Ah, un garage? Mit Auto natürlich. Ah ja, natürlich mit Auto. Sur drauf. Und kein elektrischer Zug? Doch, ein Jahr die Schiene und sur drauf die Lokomotive. Und Wagon? Ja, die habe ich nicht gekriegt. Man freut sich, warum? Il n'y a que deux possibilités. Soit c'est à cause des gilets jaunes, ou alors les cheminots étaient en grève. Ja, die richtige Zig und die elektrische Zig sind natürlich zweierlei. Wir sind hier im Korsberg mit Marie-Claire Bourrier. Es geht um Ausstellung in der Maison du Korsberg. Es geht um Weihnachts natürlich Spieler, les jouets et Noël. Das ist der Titel von der Ausstellung. Elektrische Zig haben wir auch und sehr schön, ja. Ja, und das gucken alle Jahre gern. Früher sind sie beim Berry oder Vitrin gehängt, haben ihn gelöst und haben so Lust gehabt, noch so einen schönen Zug. Und wir hatten die Chance, als uns ein Member von der Association eine ganze Etage hat mit so Zig, hat uns hergebracht von diesen Zig, wie funktionieren. Und wie Lichter gehen und wie schallen. Und das ist ganz lebendig. Er hat die Landschaften vom Elsass wieder hergestellt. Da hat man gegangen von Zauber, das ist gegangen von Dombach. Und dann haben seine Enfants Dings ein bisschen so imaginär, so wie jetzt
jetzt zum Beispiel die Rewe auf einer Brücke manifestieren gegen Chasseur. Das ist jetzt heute Kinder wie Susi haben von Ökologie. Über den Jesu haben Sie nichts? Doch. Schon? Aber es ist nicht im selben Sens, als was man sagt. Für die Straße, kommen aus anderen sind so bei uns. Ja, denn das ist wichtig mit einer elektrischen Zug. Natürlich, man kauft die Schiene, man kauft Lokomotiv und Waggon, aber die Inszenierung, die hat eigentlich die Handleute selber gemacht. Ja, und in unserem Fall hat sogar die Person Waggon und Lokomotive selber gemacht. Ja. Mit den Petits Enfants, Gebäude mit Karton gemalt. Aber es ist ganz wunderbar und unglaublich, wenn man sieht. Das kommt aus einer geschenkten Lade. Ja. Dabei haben sie Monate und Monate lang miteinander geschafft. Und es gibt sicher den Enkelkindern auch gute Souvenirs später. Und das sind natürlich wieder Spielsachen, wo man nicht nur kauft, wo auch ein Teil von sich selber drin ist. Das ist wichtig, wenn es in die elektrische Zug eigentlich aufkommen. Schon der Strom ist schon nur mit der Korresberg gekommen 1911. Und dann hat man nach dem Zweiten Weltkrieg sind die Zug richtig gekommen. Bredle kehren natürlich auch zu Weihnachten. Sehr wichtig, Mamsell, Mamsell. Sie haben wieder einen Ausdruck gefunden. Dengele, Borre, Bredle. Mamsell, Mamsell. Engele porre bredle, les angelots enfournent les petits gâteaux. Voilà ce que l'on dit chez nous lorsque le ciel se pare d'un rouge flamboyant au soleil couchant. Ces engels sont responsables d'un autre phénomène météorologique. Quand il neige, c'est qu'ils déchirent leurs chemises. Wenn schneit, verrisset Engele ihre Hemder. Noël en Alsace, c'est l'odeur épicée des bredel. Noël en Alsace, c'est le scintillement du sapin. Ce sapin qui s'appelle un tonne lorsqu'il a ses racines en forêt et un tonnepalm, un arbre sapin, lorsqu'il se pare de ses bijoux, sin Weihnachtsschmuck. Nos décorations de Noël. Pour nous, ces décorations sont des cloques, des cloches. Nous laissons les boules aux Français. Alors pour finir, je vous propose ce chant de Noël. Il s'agit d'une liste de souhaits adressés au Père Noël dans une sorte d'espéranto teinté d'alémanique. Eine Mu, eine Meh, eine Tätere, Täte, eine Tute, eine Hute, eine Hopp, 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 eine Diladlum, eine Wau, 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 Ratatsching, Gratabum. Das wär's für heute, liebe Leute. Merci fürs Zuhören. À l'année prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsell, Mamsell, für eine weitere Leçon d'Alsacien. Wir sind im Korosberg, in der Rüderschen Maison du Korosberg. Es geht um eine Ausstellung über Weihnachten natürlich. Jetzt, was wünschen Sie sich persönlich für Weihnachten? Viel Glück. Viel Glück. Und Gesundheit. Das langt. Voilà. Dann sind wir zufrieden. Haben ihr noch natürlich Erinnerungen an frühere Weihnachten? Verglichen ihr? Früher bei uns die Weihnachten ist viel einfacher gewesen. Wir haben schon viel weniger Spielsachen bekommen. Immer einen wunderbaren Tannenbaum gehabt, das ist sicher. Und der Tannenbaum haben wir erst entdeckt, was christkindlich kommen. Weil als wir in der Schule waren, haben sie den Tannenbaum gerichtet, die ihr zugeschlossen, dass man im Ning kennt. Und schon in der Schule ist schon speziell gewesen. Wir haben alle mit, da haben wir Schokolade bekommen, das haben wir das ganze Jahr nicht gehabt. Und der hat uns noch Mandelzeug geschenkt. Und dann haben wir den Schokolade gewärmt auf dem Bummerofen. Wir noch wissen, was ist in der Schule. Und der ist ja so gut gewesen. Und wenn wir heimgekommen haben wir nicht mit Stub gekannt, das ist einfach zugeschlossen gewesen. Dann haben wir gewartet bis abends. Und was Christkindl ist gekommen, es hat noch die Stub aufgeschlossen und dann sind wir eng. Und der Tannenbaum hat noch die Buschi kein Liestchen wie heute, Buschi gebrannt. Und dann hat jeder seine Geschenke bekommen. Und dann haben wir Merci gesagt im Christkindl, Lieder mit singen. Weihnachtslieder, ja. Und dann haben wir auch noch etwas mehr aufsäuen. Und dann haben wir an diesem Restaurant... Endlich. Ja. In Kleinbeck gewann, hat mir der Grand-Père auch ein grosser Mann geweint. Bevor wir mit der Masse gegangen, hat er mich mitgenommen. Und dann sind wir zu allem Vieh gegangen und haben überall geklopft. Und dann habe ich mir so gekriegt, das Kind wird jetzt bald geboren. Und jedes Stück Vieh hat etwas extra zu essen bekommen. Zum Mittag, wenn wir heimgekommen von der Schule, haben wir schon Tierlipse genommen und gerichtet, Schinken, Waschen, gerichtet für Kinder. Und sogar die Emen haben Zuckerwasser oder einen Honig bekommen, alle oben. Die haben geschlafen, die haben immer noch in die Berne. Aber bei dem haben wir es gemacht. Das ist ganz symbolisch gewesen. Und wenn wir den Obstbaum durch sind, haben wir es mit Schädel für viel Obst draufbringen.
Verbundenheit mit der Natur ist sehr wichtig. Man vergisst sitzen das und es ist schon gut, dass Sie das wieder erwähnen. Vielleicht gibt es Gedanken in den jüngeren Zuschauern bei uns zuhören, die vielleicht auf ihre Art die Traditionen wieder zum Leben rufen. Cactus jetzt mit dem Hervé. Christian, bravo. Voilà une émission qui va ravir petits et grands, une exposition sur les jouets de Noël, sur l'historique des jouets de Noël. Et oui, car Noël en Alsace n'a pas toujours commencé mi-novembre pour finir début janvier. Noël n'a pas toujours été un banquet qui dure 6 semaines où la baguette flambée se gonfle de vin chaud dans l'estomac. Noël, ce n'était pas des bredele à 60 € le kilo. Ce n'était pas non plus des dizaines de cadeaux made in China sous le sapin ou une enveloppe avec la cotisation familiale pour un nouveau smartphone. Avant, à Noël, les maisons du Kochersberg ne se couvraient pas d'ampoules pour donner l'impression qu'on est à Las Vegas. Avant, on faisait des bredele avec sa grand-mère en espérant que son grand-père nous fabrique une luge. Oui, car avant, il y avait de la neige à Noël. On s'émerveillait devant quelques papillotes, des friandises qui faisaient briller le sapin à la lumière des bougies. Bref, je vous parle là d'une époque que je n'ai absolument pas connue. Alors l'avalanche de paquets pour Noël, Christian, moi j'aime ça. Je vis avec mon temps, donc n'oubliez pas mon cadeau. Ja, große Kinder wollen natürlich auch ihre Geschenke weit lernen. Das gehört eben zu Weihnachten. Wir sind in Trüderschen mit der Marie-Claire Bourrier. Vor etwas mir Zug verschenkt hat, haben sie gerade expliziert, hat mir Spielsachen viel geschenkt, die man selber gemacht hat. Überhaupt, was holt sich der Grandberg gewöhnlich, weil der Bob hat aus mir Arbeit geht, ja, es ist noch ums Fieber gekümmert und so. Da haben wir aber nur nichts ist ausgegangen worden, es ist Abfall genommen worden. Und was im Jahr durch den Abfall auch geht, wie eine Idee gar noch so Zeit gemacht und nur der Jahreszeit wie weniger Arbeit ist, haben sie nur das Ding gemacht, was noch ein bisschen Fortdrehen gemacht. Und was wir jetzt sind, hat also noch der Grandmère geholfen, weil Grandmère jetzt eine Puppe gemacht hat, die hat man mehr auffüllen mit etwas, als eine Form bekommen hat. Da ist entweder Kleien hingekommen oder ist Sand hingekommen oder all die Lumpen für Ausstopfen, also etwas gelischt, also nicht flach ist. Und da hat der Grandpère mit mir helfen. Ja. Spielsachen ist nicht etwas Gewöhnliches. Es ist nicht gerade etwas, was man so schenkt. Es ist ja etwas, wie viel Liebe mit sich bringt und mitträgt. Und wenn man Spielsachen fortwirft, tut man die Liebe jährlich abschneiden. Man darf nicht, wenn etwas wüst ist, einfach so, ja, die Pubelle, das ist jetzt wüst. Wenn man es mit dem Kind sagt, etwas d'accord ist. Weil manchmal ist das so fest, so intensiv, als man viel Schlechtes kann machen kann. Nur wird man eben bis das Kind gerichtet ist. Es ist ein Lien intergenerationell. Ja, und es sind manche zum Teil auch Spielsachen, die so lange erwünscht worden sind von den Kindern, wo sie sich gewünscht haben und wo sie darauf gewartet haben. Also haben sie auch sehr viel investiert, schließlich da drin. Und wir haben alle das mal gekannt. Die Bücher, die beim Verisee gestanden sind mit der Nase oder Schieb. Ja, wenn der Zug ist gekommen, wenn er an ihm gelaufen ist, haben sie noch Donner aufgehabt. Und ich bin sicher, dass viele Bienen noch so zick stehen, wie sie einfach sich ein Tränen kennen davon. Ich weiß nicht, ob der Monsieur Schwarz auch die Nase vor dem Veri hat, aber man kennt es fast meinen. Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Monsieur Schwarz, Ihre elektrische Zug da? Ja, der ohne Wagen meinen Sie? Eben genau der. Ich habe aber doch keine Spiele. Ah jo, nur ohne Wagen halt. C'est forcément un peu frustrant. Jo, man weiß nicht, warum als man in der Weltgeschichte rumfährt. L'essentiel, c'est de pouvoir vous exprimer par le jeu. M'exprimer par le jeu, exprimer ma frustration éventuelle. Et vous n'avez jamais eu de wagon in den ganzen Jahr? Doch, ein paar Jahre später hat es dann doch noch Wagen gegeben. No, also, je me disais aussi. Meine Papa hat sie gekauft. Et ben voilà, und hat sie ich dann an der nächsten Weihnacht geschenkt. Nein, nicht mehr. Er hat sie für sich gekauft. Für sich? Ah ja, er hat ja sowieso mehr mit meinem Zug gespielt als ich. Ihre Papa hat mit ihrem Zug gespielt. Ah jo, ohne Wagon, je voyais pas l'intérêt. Mais puisqu'il avait acheté des wagons. Mais ça, c'était son cadeau, Sini Wagon. Hat sie aber mit ihrem Zug spazieren geführt. Mais je pouvais pas lui refuser, wenn ich schon selber nicht spiele. Das ist doch eine seltsame Geschichte. C'est Dickens en Alsace. Oui, presque. Aber es ist schon nichts vor. Das ist ein Märchen, Madame Blanche. Ein Weihnachtsmärchen. Nix da Weihnachtsmärchen, das ist gelogen. Ich schicke euch den Hans Trapp. Der gibt euch für Zug und Wagon. So etwas, me mentir effrontément pendant l'Avent.
Sie Rübels. Ja, und der Rübels ist heute Mittag in Trüderschen und auch am nächsten Wochenende wieder Monsieur Schwarz aufgepasst. Sie sind da. Wir sind mit der Marie-Claire Bourrier. Es geht um die Ausstellung Noël les Jouets, also Spielsachen an Weihnachten. Wir haben schon sehr viel davon gesehen. Interessieren wir uns auch ein bisschen für die Mädchen. Denn die Mädchen haben natürlich auch ihre speziellen Spielsachen. Puppen und das Besondere, das sind die Puppenstuben. Ja, und da haben wir eine ganze Serie Puppenstuben. Aber da gibt es verschiedene Sorten. Die wie selbst gemacht sie waren. Gerade wir haben das gewöhnlich die Puppe gemacht, wenn Englisch kommen. Der Großvater die ganzen Möbel. Man hat zum Beispiel da hinter mir der Großvater wie ein Sattler ist gewesen und Tapissier wie seine Kinder die ganze Serie schöne Miniaturkaunen gemacht hat und Tischle dazu und alles. Ja, wo die Kinder wieder das sehen, können sie nur den Großvater danken. Und das ist auch verbunden mit dem seinem Beruf. Also gewissermaßen bleibt man im Beruf. Also Bürzli haben auch Ressle geschnitzelt. Und der ist jetzt eben Tapissier und hat jetzt das wieder hergestellt. Die Spielsachen sind auch sexist im Rezept. Und als man es gemerkt hat, haben wir den Mädchen Puppen gern, Barle gern, Kischen, dann haben sie Einfirmer gespielt, Schulmadame, so Dings. Und Büber, der Revolver. Ja. Ja, Waffen, das ist halt etwas, was auch durch die Jahre gegangen ist und durch die Jahrhunderte. Die Böwe haben immer mit Waffen spielen. Was nur mal gewöhnlich Stück Holz ist, wie Flinte sind, bis die Revolver mit den Stepfer, wie man mit dem Papa den Kopf geschossen und so, oder die Fläschettel und so Dings. Büber haben immer Spielsachen gehabt, mit Sport, mit Gewalt, mit einem großen Müll. Und haben es aber auch geträumt. Sie haben Winnetou gespielt, Indianer haben das gespielt, sie haben Musketier gemacht, sie haben sich ja gerne verkleidet. Das ist nur Traktor und Auto und wie mir es gebrummelt hat und Krache gemacht, weil ich was es geht. Da gibt es auch Gesellschaftsspieler. Das schneiden wir immer kurz Moment an. Zuerst aber Schleumeier. Was hätte er gern für Spielsachen, Schleumeier? Monsieur Schleumeier, haben Sie Ihre Spielsachen gefunden hier in der Maison du Korsberg? Ich bin ja nicht vom Korsberg. Das weiß ich wohl. Aber Spielsachen lassen sich nicht so leicht in Grenzen sperren. Das ist wahr. Hanse Mensch ärgert dich nicht, du? Ah, bestimmt, wenn nicht Hanse so Französisch. Oh, Französisch gefällt's mir viel weniger. Wieso denn das? Das ist doch selbe. Nein, selbe ist auf keinen Fall. In einem Fall ist Mensch ärgert dich nicht und im anderen nur fast schon pas. Aber sonst ist es selbe. Das behaupten Sie so lichtsinnigerweise, weil Sie der Sache nicht auf den Grund gehen. Und wie ist's, wenn man der Sache auf den Grund geht? Wenn man der Sache richtig auf den Grund geht, dann müssen wir immer oder wohl einsehen, dass man sich auf keinen Fall auf dieselbe Art auf Deutsch ärgert, wie man sich auf Französisch faschieren tut. Ja, wenn Sie sich jetzt auf einmal auf Französisch faschieren. Auf Französisch kann man sich nicht anders als faschieren. Und wie ist das nur, wenn Sie sich auf Französisch faschieren? Dann stehe ich einfach auf und schmiss das Spiel über den Tisch. Ja, und wie ist's, wenn Sie sich auf Deutsch ärgern? Dann stehe ich auf und schmiss das Spiel über den Tisch. Aber das ist ja dasselbe. Vielleicht. Aber wenn ich mich auf Deutsch ärgere, noch flöß ich dazu wie wild und das ist hundsgemein. Und auf Französisch? Auf Französisch flöß ich natürlich auch ein bisschen, aber das hört sich noch gleich an wie ein Gedicht vom Louis Aragon. Il advint qu'un beau soir l'univers se brisa sur des récifs que les naufrageurs enflammèrent. Moi, je voyais briller au-dessus de la mer les cieux d'Elsa, les cieux d'Elsa, les cieux d'Elsa. Ja, der Schleumeier wird für Weihnachten auch noch poetisch mit dem Auszug vom Gedicht von Louis Aragon, Les yeux d'Elsa. Wir sind mit Marie-Claire Bourrier hier in Trüderschen. Es geht um Spieler, haben wir gerade gesagt, Gesellschaftsspieler, die haben natürlich auch evoluiert. Erstens einmal gibt es die auf Deutsch sind, auf Französisch. Schleumeier hat es gerade gesagt, nicht? Mensch ärgert dich nicht. Ja. Und nur fast schon ist nicht selber. Ja, wir haben die ganzen Spieler, wie man es am Sonntagmittag, was Kreide gespielt hat, ganz Familie um den Tisch, mit einem Stück Küre, geht der Kaffee, da ist schon noch eine ganze Atmosphäre gewesen und hat man nicht verlieren. Dann haben sie uns gelehrt, dass man verliert, ohne zu heulen.
und gewinnt ohne, als wir den grossen Kreuz bekommen. Das ist ja ganz schon, das hätte man uns mitbringen, weil das geht nicht von allein. Ich weiß nicht, wie es bei euch ist, aber wir haben immer schon gespielt, wir haben immer mit den Hützeln gespielt. Und noch den Milborn, was haben wir Milborn gemacht? Und noch später haben wir spekuliert auf den Häuser mit dem Monopoly. Mit dem Monopoly. Das ist natürlich, das ist dann ein Welterfolg vom Gesellschaftsspiel, aber es hat auch viele Niedersterne, und das sind ja Spieler, Mehle eben, und das sind ja Spieler gesehen auch, wo man zum Teil gebäschelt hat. Nicht? Ja, da ist eine Karte genommen, ist drauf gemalt worden und die Hosenknöpfe dazu, wie sie ja schwarz und geschehen ist gesehen, hätte man können spielen. Und dann haben wir als Vieh gemacht, haben wir herumgeküpst im Heu, im Stroh, alles, was man nicht hätte machen sollen. Bis wir das Älteres gesehen haben, ist wieder mal verhandelt worden. Aber dann haben wir uns gut amüsiert, mit den Balliger runtergeküpst, weiss wie hoch, was es nur gesehen hat, da hat er krank gesehen. Das hat auch dazu gehört. Ja, es sind eben so schöne, grosse Bürshefte gegeben, auch da. Und die Scheiben eingeschleust worden, sind immer glänzend, was gemacht haben. Groß habe ich auch nicht so umgestellt. Jetzt machen wir ab, stellen wir im Korosberg. Jetzt gehen wir ein bisschen wieder von Trüderschen weg auf Hürtigheim. Das ist gar nicht so weit. Dort hat es ein wunderbares, freier, schöner, grosser Bürgshof. Er ist jetzt zum Teil umgewechselt als Kunstgalerie. Es ist die von der Nicole Büchs, die hat als Etikett in der Stadt in Strasbourg. Mais wirklich mit dem Hervé und seinem Gast. Christian, nous avions l'habitude de lui rendre visite dans l'hypercentre de Strasbourg, dans sa galerie. C'est une nouvelle vie qui commence pour Nicole Buck, dans un nouveau lieu, mais je dirais un lieu qui ne vous est pas totalement inconnu. Oui, effectivement, c'est un lieu familial. Donc une grande maison, tout le bas est dédié à ma galerie et le haut, j'y habite. Mais effectivement, avec tous mes amis qui sont mes œuvres d'art. Alors à Strasbourg, c'était une galerie d'art, exclusivement d'art. Ici, on est dans un lieu de vie, c'est-à-dire que vous allez le faire vivre avec des artistes d'autres disciplines? Oui, ça c'est le grand projet. Ça veut dire que tout d'un coup, les gens de la parole, les gens de la musique, les acrobates, les danseurs, tout ça, j'aimerais bien qu'ils se retrouvent et qu'on fasse des spectacles, des rencontres, voilà. C'est un nouveau départ, ça veut dire qu'il y a aussi une nouvelle forme de présenter l'art contemporain par rapport à celle que vous aviez à Strasbourg? Oui, sûrement. Ça fait partie de mon projet. Tout d'un coup, je reçois d'abord chez moi, c'est pas la même chose que de recevoir dans un lieu, simplement. C'est moi, on peut y rester, on peut traîner, on peut revenir, on peut dormir, enfin, il y a toutes sortes de possibilités. Il y a même un Stammtisch, oui. Ce qu'on doit avoir dans aucune galerie, je pense. Oui, Stammtisch, comme son nom l'indique, c'est pour qu'on reste un petit peu à bavarder, puis qu'on prolonge... Et à savoir aussi que Hürtigheim ne se situe pas très loin de la ville. C'est à 10 minutes de la ville, donc... Et puis on peut se garer facilement. Voilà. Ça, c'est un avantage aussi. Ouais. La première exposition, elle va être différente puisqu'on y vient sur rendez-vous, en petits groupes. Quels sont les artistes qu'on va pouvoir voir? Alors, ce sont surtout des artistes alsaciens, parce que c'est ceux avec lesquels je suis partie. Donc c'était en même temps leur rendre hommage. C'est un nouveau départ. C'est un nouveau départ, oui. Voilà, en tous les cas, si vous voulez découvrir ce magnifique lieu, c'est sur rendez-vous jusqu'au mois d'avril. Et attention, au mois d'avril, superbe inauguration pour découvrir le nouveau lieu de ville, le nouveau lieu d'échange, la nouvelle galerie de Nicole Buck. Und wir kommen zurück auf Trüderschen, zum letzten Mal mit der Marie-Claire Bourrier für die Ausstellung hier über Weihnachten und Spielsachen. Heute Mittag findet etwas Spezielles in Trüderschen statt, nämlich der Rübels kommt. Was ist sonst noch alles zu sehen? Anders gibt es noch einen Gesang in der Kirche. Es ist der ganze Chalet durch, 25 Chalet mit ganz Spezialitäten vom Elsass. Alles in der Gegend gemacht, gebastelt. Das ist also eher Christkindlesmärkte oder Weihnachtsmärkte? Ich sage nicht dazu. Christkindlesmärkte. Ja, und da kann man noch etwas finden für verschiedene Sachen, Originale, für die, wie man ein Bett wie ein Pläsier macht. Und noch kommt das Christkindl, wie durchkommt und Dings bringt für die Kinder. Wir sagen, alle Kinder kommen zum Christkindl, zum Rübels. Er war sein, sie waren jeder individuell empfangen.
Gut, das ist also heute Mittag und am nächsten Samstag, Sonntag noch, also kurz vor Weihnachten. Jetzt die Weihnachtsspielsausstellung, die kann natürlich nicht das ganze Jahr laufen. Man nimmt schon an, dass noch am 6. Jänner, also nach der 3 Kini, ist das nämlich das Thema. Und die wird dann auch abgebaut. Welche sind die nächsten Ausstellungen, die vorgesehen sind? Nach der kommt der Claude Braun, das ist ein Artist, der Plasticien, wie kommt. Und nachher, mittels April, gibt es eine frische Ausstellung bis im November über l'Alsace dans son assiette. Dort zeigen wir verschiedene Elsasser Services von früher mit schön aufgemacht, also ist gefällt. Und ich nehme an, die ganzen Damen sind sehr interessiert, für das anzuschauen. Da müssen wir aber sehr aufpassen, wenn wir kommen, dass wir nichts kaputt machen. Wenn ihr so ein wunderbares Geschichte zeigt. Das ist also im April. Also es gibt Hannung, es gibt natürlich das elsässische Service und noch so viele verschiedene Sachen, denn man weiß, wir essen nicht nur gern im Elsass, wir essen auch gern in schönem Geschirr. Und noch, Geschirr bringt Glück. Geschirr bringt Glück. Gut. Vielmals merci. Eine wunderschöne Weihnachten wünsche ich euch hier in Trüdershow im Corusberg. Merci in euch allen. Schöne Weihnachten auch euch daheim. Wir treffen uns nächstes Jahr wieder, also erst am 13. Jänner. Bis dann alles Gute. Ein Guter, das ist sofort mit dem André, ein besserer noch her am Tisch. Salut zusammen.